Gute Fette, schlechte Fette. Kannst du unsere Zuschauer die Unterschiede erklären? Ja, die gute Fette steht bei meim Metzger hinter der Theke und die schlechte Fette wohnt bei mir daheim. Kannst du unseren Zuschauern was darüber erklären? Ja. Den Unterschied. Ja, genau. Nochmal? Gute Fette, schlechte Fette. Kannst du unseren Zuschauern das erklären? Den Unterschied. Ah, den hab ich wieder vergessen. Ja. Der Lauch ist lahm. Und ja, bitte, geht schon nochmal. Gute Fette, schlechte Fette. Kannst du unseren Zuschauern darüber was erklären? Den Unterschied erklären. Ja, gut gesagt. Langer, langer Lauch. Und einmal noch. Gute Fette, schlechte Fette. Kannst du unseren Zuschauern den Unterschied darüber erklären? Ja. Schlechte Fette wohnt bei mir daheim. Oh. Sagt das ja auch nicht. Sehr gut. Die nehme ich.